So, erster Versuch, wie war's? Wie findest du es? Laut. Du grinst. Laut? Es hat alles geklappert. Wird alles geklappert. Die ganzen Ist jetzt Holzbretter alles noch und irgendwo? alles hat irgendwie geklappert. Ich glaube nicht, dass das die Platte ist, weil diese eigentlich schwächt. Keine Ahnung. Ich denke, es hat auf jeden Fall extrem geklappert. So eine Stunde mit Klapper ist schon krass, oder? Aber unsere Küche funktioniert. Wir tun gerade Kaffee kochen. Also muss ich sagen, alles was wir haben, haben wir jetzt einfach nur genutzt, was wir da hatten. Wir haben nichts gekauft, außer das Auto. Und Loki, wie gefällt's dir? Ja, ne? Loki hat eine Laufleine. Kaffee kocht. Und ja, schlafen müssen wir auch noch mal irgendwann. Das haben wir noch nie gemacht. Sieht was